Wir sprechen heute über Witze erzählen oder Humor. Wie wichtig ist das im Leben? Witze werden ja unter Gruppen. Rajan puts dem Haus ist ein Witz. Ja, ganz klar. Aha. Das ist wirklich ein Witz. Okay. Okay, ja, also für Frauen, weil sie denken, dass die Männer nicht arbeiten. Und wenn jemand arbeitet, dann wird ausgelacht. Das ist doch kein Witz, das ist die harte Realität. Oder Selbstverständnis. Ja, nein, nicht harte Realität. Also alle machen zusammen heutzutage. Ja, okay, allerdings, Witze werden unter engen Gruppen, unter Familienmitgliedern oder unter Freunden erzählt. Das wissen wir ja. Und das bezeichnet gute Beziehungen. Wir können Witze erzählen, wenn wir gute Beziehungen haben. Das ist ja eine Folge. Wir können nicht mit Unbekannten Witze erzählen. Und wenn wir sowas machen, dann vielleicht werden wir verletzt oder vielleicht nicht wieder im Leben. Und gerade zum Beispiel, wenn wir jetzt an jemanden denken, also die Menschen, die bei Ihnen, bei mir für Witze erzählen bekannt sind. Natürlich gibt es einige Menschen, die wir überall brauchen. Zum Beispiel, wir feiern eine Party, vielleicht eine Geburtstagparty oder wir laden solche Menschen so gerne ein, die Witze erzählen können. Sie schaffen die Atmosphäre wirklich so gut. Bitte, wer beginnt über Witze erzählen? Ist das vorteilhaft oder was denken Sie? Spielt das eine große Rolle oder nicht? Rajan, du kannst bitte beginnen. Ja, Sie haben recht. Witze spielen vielleicht sehr wichtigste Rolle in unserem Leben. Und ja, ohne Witze vielleicht können wir nicht überleben. Wenn man humorvoll ist, witzig ist, dann die anderen fühlen auch gut und er selbst fühlt auch gut. Vielleicht. Deshalb Witze sind immer wichtig und manchmal haben wir auch viele Probleme wegen dieser Witzen, aber außerdem einige Situationen werden die Witze immer erfolgreich vielleicht. Und ja, Humor ist sehr wichtig für uns. Und vielleicht jemand hat gesagt, Lachen ist die beste Medizin. Und das ist vielleicht weltweit schon bewiesen, dass beim Humor man schnell lernt. Und das ist vielleicht recht. Beim Spielen und beim Humor lernt man vielleicht schneller als normale. Und witzig und humorvolle Menschen sind immer glücklich vielleicht. Nach Biologie produziert der Körper Glückshormon während Lachen und Lächeln. Und diese Glückshormon vielleicht verursachen viele positive Punkte in unserem Körper und damit diese Personen vielleicht glücklich bleiben können. Und vielleicht diese Witze machen uns auch kreativ. Das denke ich auch. Aber wie? Da sage ich, viele Witze sind nicht so einfach zu verstehen. Und wenn wir diese Witze verstehen müssten, dann vielleicht sollen wir auch etwas vorstellen. Und vielleicht brauchen wir eine hohe Sinn für Humor vielleicht. Und wenn man das verstehen möchte, dann soll man alles vorstellen. Und diese Vorstellung, diese Imagination vielleicht verursacht Kreativität. Wenn wir etwas vorstellen, dann machen wir etwas selbst. Und das ist vielleicht Kreativität und Innovation für mich. Und diese Witze helfen uns auch, um selbst Kreativität zu sein. Das denke ich auch. Und Sie haben vielmal
diese Beispiele schon gesehen, dass wenn eine Person, wenn ein Lehrer ins Unterricht kommt und denn die anderen Studenten fühlen auch gut. Aber wenn eine Person sehr ernst ist und ist auch Lehrer, dann vielleicht die andere Person fühlt nicht so gut und sie verstehen nicht alles, was eine Lehrer sagen möchte vielleicht. Das denke ich. Das ist Restaurant, das weiß ich nicht, aber eine humorvolle Person beeinflusst immer den anderen vielleicht. Hat vielleicht positive Energie herum, eine Sphäre von positiver Energie. Und wenn man in der Nähe von dieser Person kommt, fühlt man auch aktiv und energiereich. Und vielleicht, und wenn man energiereich ist, wenn man aktiv ist, wenn ein Student energiereich ist, dann hat vielleicht mehr Interesse als eine ernste Person zu Studium. Und vielleicht hat auch viele Erfolge als eine ernste Person. Nach mir sind Witze sehr wichtig und man soll nicht immer, aber man soll witzig und humorvoll sein und beziehungsweise ein Lehrer soll immer humorvoll und witzig sein, damit die Studenten besser verstehen können. Genau. Und dann haben die Studenten auch keine Angst, weil der Lehrer so witzig ist. Sie können Fragen einfach stellen und dann genießen das Zusammensein. Richtig. Eine neue Sprache zu lernen, ist vielleicht die größte Hinderung ist Angst. Wenn man Angst hat, vielleicht kann nicht etwas sprechen. Und beim Witze können man diese Angst verlassen. Und das ist vielleicht wirklich toll. Genau, richtig. Okay, ich will ja 2 Witze erzählen, aber Sie sollten lachen, wenn Sie verstehen. Ja. Ein Ehemann sagt zur Frau, du denkst immer beschränkt und sagst nur mein. Also, du sollst manchmal auch unser sagen. Dann nach einiger Zeit sucht sie etwas im Kleiderschrank. Der Mann fragt, was brauchst du denn? Was suchst du? Sie sagt, ich suche unseren Sari. Sie hat früher immer mein gesagt und jetzt hat sie gesagt, dass ich suche unseren Sari. Und dann war das ein Witz. Alles klar. Okay, noch eins bitte. Ja. Sanju zu seinem Freund Motu. Sanju sagt, warum warst du gestern so traurig? Motu sagt, gestern hat meine Frau von mir 5000 Rupien für einen Sari genommen. Also 5000 Rupien sind viel für ihn. Und dann fragt er, und warum siehst du heute so besonders glücklich? Dann sagt Motu, meine Frau trägt heute diesen Sari und sie besucht deine Frau. Okay, ja, so war es. Bitte schon. Jemand sollte weitermachen. Die vorige Witze konnte ich nicht verstehen, aber dieser, das ist ganz witzig. Also im letzten hat er gesagt, dass du bist beschränkt, du denkst immer für dich. Du sagst, das ist nur mein. Nie sagst du, das ist unser. Man sollte nicht mein sein. Mein sagen ist nicht so gut. Man sollte unser sagen. Und dann hat sie gesagt, ich suche unseren Sari. Aber der Mann trägt natürlich keinen Sari. Das war ihre Sari. Oh, okay. Ja, es gibt Wege, etwas zu erzählen. Genau. Ja.
Das, Experience. ja, genau. Das ist eigentlich auch eine Art, wie man Witze erzählen sollte. Auch, auch wenn man also gleiche Niveau von der Sprache hat, sollte man vielleicht bestimmte Weise das erklären, damit die Menschen verstehen und auch mitlachen können. Ja, klar. Genau. Okay. Ich möchte auch etwas sagen. Ja, bitte. Ein Witz. Ge- Gerne. Eine Person vielleicht fragt die andere, kann ein Känguru höher als ein Haus springen? Dann die andere sagt, ja, weil ein Haus nicht springen kann. Genau. Also Känguru kann natürlich, weil Haus nicht springen kann. Also egal, Richtig, er kann, egal ja, wie, er kann höher als ein Haus springen. genau, natürlich. Dann ich kann auch, weil ein Haus kann nicht springen, dann ich kann auch springen. Als Haus. Genau, richtig. Interessant. Okay. Ja, noch Witze? Haben Sie einige? Dann können wir ja vielleicht gut lachen. Ich habe, Ein ja. mehr, aber das braucht vielleicht hohe Sinn für Humor. Oh mein Ja. Gott. Und dann, wenn wir nicht lachen, das bedeutet, haben wir ja sowas nicht. Oh, meinst du das? Ja, nein. Also, Nein. bitte, versuch Das mal. habe ich auch nicht am besten mal verstanden, aber das ist vielleicht Ja, humorvoll. ja, du hast recht. Und wenn du das erzählst, dann lache ich auf jeden Fall, auch wenn ich nicht verstehe. Ansonsten, ja, werde ich so dumm angesehen. Ja, bitte. Bitte schon. Ja, vielleicht eine Person fragt die anderen, was haben Frauen und Handgranate? Handgranate, das benutzen wir im Kreise. Was haben Frauen und Handgranate gemeinsam? Und dann die andere sagt, siehst du den Ring ab, ist dein Haus weg. Okay. Ja, Ein Handgranate und Frau sind vielleicht beide haben einen Ring und wenn du diesen Ring siehst aus, dann vielleicht dein Haus weg. oh, Dein Haus ist nicht mehr. genau. Die Frauen sind so gefährlich wie die Handgranate. Okay, ja. Ich habe dann noch eins. Also, Boru. Boru ist ein Name, okay? Boru sagt seinem Rechtsanwalt, er sagt, ich will mich von meiner Frau scheiden lassen. Seit 6 Monaten redet sie nicht mehr mit mir. Anwalt war überrascht. Er sagt, okay, aber denk bitte noch einmal. Vielleicht bist du super glücklich. So eine Frau bekommt man selten. Das heißt also, die Frauen reden normalerweise viel und die Männer haben Nase voll. Aber in diesem Fall, der Mann will trennen, weil die Frau seit 6 Monaten nicht mit ihm spricht. Und Anwalt sagt das, du bist superglücklich, dass du so eine Frau hast. Okay. Ja. Vielleicht die andere, wenn Mensch ist ich brauche auch wie eine Frau, die nicht so viel spricht. Oh mein Gott. Ja, dann willst du langweilig. Ja, alles klar. Okay. Ja, wer ist dran? Hallo, wer ist dran? Oder muss ich die ganze Zeit Witze erzählen? Hallo. Ja, Jiten, bitte schon. Ja, okay. Heute befassen wir mit ein sehr interessantes, lustiges Thema, Witze. Und Witze ist eine sehr wichtige Teil von unserem Leben. Und das ist der Schlüssel, das wir können immer benutzen, positive Gefühl zu bringen, immer.
Und Witze, in Gespräch, in Vorlesung oder in Get-Together, wir können benutzen die Witze überall. Und ja, das ist ein sehr interessantes Weg, besser andere zu verstehen. Und wenn wir Witze machen, dann wir lachen und wir lächeln und dann wir zusammen alle kommen. Und das ist ein sehr wichtige Sache, Beziehung zu verbinden. Und das ist deshalb menschliche Natur hat diese Qualität immer reflektieren diese Qualität. Wann wir diese Qualität benutzen oder praktizieren und uns trainieren, dann wir geht benötigt Ergebnis auch. Und wir haben gesehen in unseren Filmen auch, dass wir haben alle Gefühle verbinden miteinander. Das ist traurig. Dann wir haben andere Gefühle auch. Aber wann kommt diese Witze, dann Lachen und dann wir können besser verstehen. Wir können besser genießen die Moment. Und das ist sehr wichtig. Und Witze erzählen ist auch eine Art. Und das wir können uns trainieren, immer lernen, durchlernen von anderen, wie Herr Sani immer hat etwas zu sagen, zu lachen und wir können das folgen und das bringt Kreativität oder so viele Gefühle. Und das und hier in unserer Verlesung auch mit Herr Sani, ein oder ein Hour and a half Vorlesung ist ziemlich langweilig. Aber wenn wir diese Witze oder Humor irgendwie verbinden mit dieser Vorlesung, dann die Stimmung ist etwas irgendwo anderes. Und das ist sehr wichtig. Und bitte. Alles klar. Genau. Das ist wirklich wichtig. Ja, besonders für Lehrer. Natürlich. Also Lehrer und Lehrerinnen, natürlich. Und auch, ich glaube in Familie auch. Das ist für uns fehlt große. In Familie, wir müssen diese Qualität, Witze immer benutzen. Aber wir machen diese mit Freunden oder sowas andere Orte. Aber in Familie, wir können nicht etwas ziemlich machen und das ist sehr wichtig für uns, einander zu verbinden und lachen und dann wir können sogar noch mehr besser einander verstehen. Da hast du recht. Also in der Familie oder egal wo sie wohnen, wenn sie Witze erzählen können, dann haben sie viele Freunde. Und wir suchen auch immer nach solchen Menschen, die Witze erzählen können und uns glücklich machen können. Bestimmt sind diese Menschen gute Communicators. Und dann, wenn wir auslachen können, wie oft wir auslachen, das hängt auch davon ab, wie viele oder wie gute Beziehungen wir mit Menschen haben oder wie viele oder wie gute Freunde wir haben herum. Dann haben wir auch Chance auszulachen. Genau. Okay.
wir haben schon gesehen, dass in große Gespräch, Diskussionen auch planen, diese Leute planen diese Gespräche sowas, dass immer ein Teil von Witzen ist immer hinzufügen. Und das tragen diese Diskussion in einer besseren Weise. Und das ist sehr wichtig. Und in großen Programmen auch, wir immer haben ein Teil von Witze. Und diese reflektieren die Importanz. Wichtigste von der Witze, das reflektiert, ja bitte. Genau. Und es gibt auch im Laufe der Zeit einige bestimmte auch Themen. Wir wählen solche Themen einfach aus und die Menschen erwarten dann schon etwas zum Auslachen. Zum Beispiel, es gibt viele Witze an Ehemann, Ehefrau oder Santa, Banta und diese Weise. Dann werden diese Themen sehr bekannt. Oder es gibt auch viele, ich verstehe nicht warum, aber es gibt viele Witze. Man sagt, es gab einen Sardarji oder so. Es gibt so viele hunderte Sachen oder Themen, die so bekannt geworden sind. Zum Beispiel auch Arzt ist sehr wichtig. Es gibt einen Witz. Eine Person beim Arzt. Der Arzt fragt, du musst dich ausruhen. Vielleicht hast du ständig Stress und kannst nicht gut schlafen. Du kannst nicht gut schlafen. Bist du verheiratet denn? Der Mann sagte, ja, aber woher wissen Sie, dass ich verheiratet bin? Und dann, also das Witz ist nicht noch komplett. Es gibt noch etwas dazu. Und dann der Arzt sagt ihm, okay, ich habe eine Lösung. Ich gebe dir Schlaftabletten, aber nicht für dich. Verstanden? Okay. Und ich weiß nicht, was der Arzt gesagt hat, aber der Mann hat verstanden. Und es gab dann auch Lösung. Okay. Ja. Ja, verheiratete Männer sind klüger als unverheiratete Männer, denke ich. Ja, könnte sein. Ja. Bist du verheiratet, Dave? Ich bin verheiratet und durch Schaden. Deswegen bekommst du ein Zeugnis. Du bist klug. Oh mein Gott. Aber das ist auch richtig. Durch Schaden wird man klug. Genau. Ja. Alles klar. Okay, wer ist dran? Vielleicht Herr Seni ist glücklich. Vielleicht er bekommt jeden Tag eine Schlaftablette vom Arzt. Deshalb ist er glücklich. Oh mein Gott. Ja, ich muss jetzt auf alles achten. Das wusste ich nicht früher. Aber durch diesen Witz vielleicht muss man sehr achtsam sein. Überall, auch zu Hause. Genau. Ja, auf diese Weise verknüpft damit würde ich etwas sagen, dass man sollte darauf achten, wo, mit wem, wie man ein Witz erzählt. So diese 3 Punkte oder es könnte mehrere Achtungspunkte sein, aber mit diesen sollte man ein bisschen bewusst sein. Wo man ein Witz erzählt, ist ganz wichtig. Zum Beispiel in Corona-Krise sollte man nicht über Tod einen Witz erzählen. Oder und mit wem ist auch ganz wichtig. Zum Beispiel, bitte nehmen Sie das ernst.
ihr, die Männer hier in unserer Gruppe, haben über Frauen gelacht. Aha, das ist kein Witz. Ich bin hier, bitte, Leute. So, achtsam darauf. So muss man die Umgebung achtsam sein. Ansonsten wird das ein bisschen zum Schlag einführt. Das ist auch ein bisschen gefährlich. Wo und mit wem? Und wer hört zu, ist auch ganz wichtig, weil man sollte die anderen das Gefühl den anderen nicht verletzen. So, deswegen ist das ganz eine Witze für eine Person oder eine Gruppe ist ein bisschen peinlich für den anderen könnten. So, deswegen ist das immer wichtig, dass wir in einer homogenen Gruppe unseren Witze erzählen sollten und achtsam sein, worüber wir Witze machen auch. So, ja, bitte. Rajan, du hast du das ernst genommen, dass ich mit dir etwas zum Witze erzählt habe? Tut mir leid. Nein, Sie haben recht eigentlich. Wir sollten auch aufmerksam sein. Ja, besonders solche Themen, wenn Sie über Frauen sprechen, wenn Sie über Mädchen sprechen, auch wenn Sie lügen. Sie sollten so ja, zeigen, als ob Sie nicht verstanden haben oder ob Ihnen egal ist. Und wenn aber diese... zum Spaß hier, okay, Dave, aber... Nein, ich sage Ihnen ein Witz eigentlich. Diese Mädchen, besonders Mädchen, sie lügen so oft. Nicht alle, auch die Jungen, aber die Mädchen lügen, ich habe das so gehört. Und sie wollen Status zeigen und sie übertreiben alles manchmal. Zum Beispiel, es gab einen Jungen und ein Mädchen. Ein Junge spricht mit einem Mädchen am Handy. Der Junge fragt, wo bist du, Schatzi? Das Mädchen sagt, jetzt gehe ich mit meinem Vater mit dem BMW auf den Markt. Danach gehe ich zum Einkaufszentrum und ich kaufe Kleidungen und Schmuck. Also sie lügt oder sie übertreibt. Und dann fragt das Mädchen, und wo bist du, Schatz? Der Junge sagt, ich komme hinter deiner Rikscha. Also, er war da, hinterher. Er kam und er hat das alles gesehen, dass sie war im Rikscha und sie hat, ja, telefoniert. Nur einfach lügen, übertreiben, prahlen, das geht nicht. Manchmal, genau. Okay. Ja, haben Sie noch solche Erfahrungen oder kennen Sie einige Freunde, die so gerne Witze erzählen? Oder erinnern Sie, zum Beispiel, ich erinnere Professor J.V.D. Murthy, als ich in Hyderabad war, zum ersten Mal. Das sage ich nur, weil ich das wirklich erlebt habe. Früher hatte ich schon mein College erledigt, meine Schule erledigt. Nie habe ich so einen witzigen Lehrer gefunden. Ich hatte, also, und das konnte ich nie im Kopf denken, dass ich auch irgendwann Lehrer werden könnte. Ich dachte, alle diese Lehrer sind ja so seriös und sie schlagen immer, sie schimpfen immer und wenn sie erzählen, dann verstehen wir gar nicht. Aber hier hatte ich wirklich einen wunderbaren Mensch und dann er hatte den Unterricht so leicht und lustig gemacht. Wir haben immer alles verstanden und wir hatten nie Angst. Keine Angst hatten wir. Einfach, wie freundlich. Also das ist wirklich sehr wichtig. Und so kann man ja besser kommunizieren und Probleme lösen. Haben Sie auch solche Freunde? Witze könnte wie Masala-Pulver
auf dem Essen sein. So etwas, das macht das leckerer. Ne? So, ja, ich verstehe. Okay. Hallo, Devanka? Ja, bitte, Devkaran. Ja, Ja. Amrita, bitte schön. Ja, guten Morgen. Und ich stimme das, was Kamala hat gesagt über die Heiraten. So dafür, ich möchte sagen, heiraten ist selbst ein Witz. Und Frau und Ehemann sind Witzblut. Aha, Sie sind, ja, was hast du gesagt? Das Das, ist selbst ein Witz. aha, okay, das ist, Heiraten, wir haben jetzt gesprochen hat, so ich möchte sagen, heiraten ist selbst ein Witz und Frau und Ehemann sind Witzblut. oh mein Gott. Und ich denke, dann, Amrita! das, Amrita, bang on! Das- Du hast erreicht. ja, genau. Also Jede Frau denkt solche. es gibt so Wenn viele. sie heiratet, dann sie denkt solche. Heiraten, es ist ein Witz. Oh mein Gott. Also es gibt ja viele Witze über Frauen und Männer. Ein Mann Ja, hat, genau. zum Beispiel, ein Mann hat einen Anruf von Unbekannten bekommen. Okay? Er wusste nicht, also wer anruft. Und dann, aber diese Unbekannte war eine Frau. Er spricht mit dieser Frau und dann am Handy, diese Frau fragt, bist du verheiratet? Der Mensch sagt, nein, ich bin ledig. Wer bist du denn, meine Schatzi? Und dann sagt diese unbekannte Frau, sagt, ich bin deine Frau. Komm nach Hause. Ich erkläre dir. Ich erkläre dir, wer ich bin. Genau. Das ist, Und ich habe zwei Witze dafür. Erster, das ist für die Lehrer. Lehrer zu seinen Grundschule, Kinder, was erhaltet ihr von Huhn? Kinder sagt Eier. Dann Lehrer fragt Lehrer, Kinder, was erhaltet ihr von der Kuh? Kinder sagt Milch. Dann Lehrer fragt, was erhaltet ihr von dem Schwein? Und Kinder sagt Hausaufgaben. oh mein Gott. Ja, genau. Diese Schüler wollen nie lernen und dann diese Hausaufgabe finden sie als Flug. Sie nehmen das Genau. so negativ. Überstudent. Immer sie findet Hausaufgabe ist schrecklich. Immer Kinder sagen mir, gibt es eine Hausaufgabe oder sollen wir das morgen bringen? Dann nein, das geht nicht. Genau. Diese Geben Sie nicht Hausaufgaben. Diese Schüler und Studenten mögen Hausaufgabe gar nicht. Und es gibt auch ja einen Witz. Erklärt der Lehrer, Wörter, die mit un anfangen, bedeuten immer etwas Schlechtes. Zum Beispiel Unfrieden, unangenehm, also etwas Negatives. Kennt ihr noch Beispiel? Und dann sagt der Schüler, Unterricht. Also mit Und für Lehrer, ich denke, eine Schule oder die Klasse, es ist wie ein Jurassic Park. genau, richtig. Und Gibt es so viele Tiere wie in Jurassic Park. genau, Ich erzähle meinen Studenten, wenn wir Essen und Trinken, bei Essen und Trinken Unterricht, dass ihr vergiss nicht immer, es ist unmöglich, die Pluralform von Ei, weil ihre Lehrerin heißt Eier. oh mein Gott. Und ich habe ihm das gesagt, dass aber die Buchstabe ist ein bisschen anders. Bitte schreib mal in Prüfung mein Name als Pluralform. Und einer hat das genau geschrieben, I-Y-E-R, und er hat das durchgeschnitten und dann die richtige Antwort geschrieben. Er war so klug, dass er hat mein Nachname als Pluralform genommen.
Oh mein Gott. Aber es gibt doch noch einen Unterschied. Eier kann man essen, aber in diesem Fall frisst Eier die Studenten auf. Oh nein. Ich sage, ich bin Vegetarier und esse keine Eier, obwohl ich Eier heiße. So. Genau. Richtig. Sehr, sehr, sehr lustig. Okay. Ich habe noch eine Witze. Der Vater ganz toll zum Sohn und er sagt, du Kind, warum klebst du eigentlich mein Bild in dein Schulheft? Dann Kind sagt, weil die Lehrerin sehen wollte, welcher dumme Kopf mir bei den Hausaufgaben hilft. Genau. Das ist genau richtig. Okay. In der Kindheit haben wir so oft viele Witze gehört und erzählt. Wir waren so glücklich damals und heutzutage wir sind so stressig manchmal. Die Witze sind vielleicht auch Stressbuster, oder? Ja, wir so neugierig waren in Kindheit, aber wir müssten neue Witze lernen immer. Aber jetzt, das wir können nicht machen jetzt. Ja, das ist ja total wichtig. Genau. Okay, gut. Wer hat noch etwas zu sagen? Lehrer und dieser Unterricht, sie sind ja immer im Thema. Ein Lehrer im Unterricht fragt, warum steht ihr immer wieder im Unterricht? Also einige Studenten sind so ungeduldig, wenn Lehrer ist nicht da, die alle stehen und reden so laut. Es gibt ja auch eine Redewendung, wenn die Katze aus dem Haus ist, tanzen die Mäuse auf dem Tisch. Ja, das ist auch so. Wenn die Katze aus dem Haus ist, tanzen die Mäuse auf dem Tisch. So ist auch bei Studenten. Wenn der Lehrer ein bisschen unaufmerksam ist, dann schlafen sogar manche Studenten im Unterricht. Mein Gott. Ja, also der Lehrer fragt, warum schläft ihr? Warum schläft ihr immer wieder? Ich kann das nicht vorstellen, ob ein Student auch im Unterricht schlafen kann. Dann der Student sagt, ja Herr, man kann schlafen, wenn Sie nur ein bisschen leise sprechen. Ja. Also wenn Sie laut sprechen, dann stören Sie uns. Wenn Sie ein bisschen leise sprechen, dann ja, können wir schlafen. Das war die Antwort. Und das ist ein Witz. Oh, Sie haben nicht verstanden. Tut mir leid. Okay, kein Problem. Ja. Heute gibt es nicht so viele... Nein, wir haben das verstanden. Oh mein Gott, vielen lieben Dank. Ich denke, alle sind geschlafen. Oh mein Gott, vielen lieben Dank für das gute Verständnis. Ist da. Ja, Gleiche Witze habe ich mit meinen Schülern erzählt. Oh mein, ja, genau. Also manchmal auf ist... Deutsch sagt man Witze erzählen. Aber wenn man etwas erzählen muss, dann ist die Witze verloren. Ja, das ist meine Meinung. Ja, man muss nicht erzählen, man muss einfach das sagen. Aber auf Deutsch sagt man Witze erzählen. Genau. Und diese gute Witzeerzähler lachen nicht selbst. Sie sagen einfach und die anderen lachen schon. Sie sind so gewöhnlich. Ja. Ja, einige sind sehr begabt. Eine Witze zu erzählen ist auch eine Begabung, meiner Meinung nach. Ja, natürlich. Aber meistens sie so ernsthaft, sie nehmen das Leben so ernst, dass sie kaum lachen. Sogar sie amüsieren auch nicht. Oder sie wollen vielleicht nicht. Sie lächeln auch nicht. Also, dass etwas kosten könnte. Das ist so. Aber einige schon, natürlich. Okay. Ja, also, das war das Thema heute.
Haben Sie irgendwann solche Erfahrung gehabt, dass Witze wurde erzählt und Sie oder Sie haben einen Witz erzählt und niemand ausgelacht hat? Oder das ist ja oft, oder? Wenn das oft ist, das heißt, wir müssen das lernen, wie man Witze erzählt. Oder diese Kulturunterschiede gibt es auch. Manchmal wegen der Kulturunterschied können wir nicht die Sprache verstehen oder Hintergrund verstehen. Witze sind eigentlich nicht nur die Wörter. Es gibt manchmal die ganze Geschichte. Und man kann nur lachen, wenn man auch den Hintergrund gut auskennt. Ansonsten ist das alles. Und ich habe auch gehört, das ist ein Deutschwitz. Ich weiß nicht warum, aber Kultur, Sprache, es gibt auch viele Gründe, die im Hintergrund stehen. Und dann kann man ja besser Witze verstehen und auch erzählen. Alles klar. Okay. Vielen lieben Dank, Freunde. Also das war toll. Viele konnten heute nicht mitmachen, leider. Ja, hallo. Es ist sehr prima. Wir hören unseren Lehrer und Lehrerinnen mit Ihnen. Ja, natürlich. Man hat auch Angst. Einige denken schon, dass, oh mein Gott, ich könnte vielleicht auf Hindi einen Witz erzählen. Auf Deutsch geht es nicht. Wenn ich auf Deutsch rede oder etwas sage, dann lachen die Menschen nicht und dann ist das vergeblich. Ja, so könnte auch der Grund sein. Natürlich. Ja. Okay. Ja. Bitte, Jiten, weiter. Tut mir leid, aber ich habe keine, aber ich höre. Das ist auch kein Witz, dass du keinen Witz hast. Das kann ich mir nicht glauben. Auf Hindi, also unter Druck und unter Stress kann man auch auf Hindi nicht sagen. Erinnerst du einen Witz auf Hindi oder auf Englisch oder auf Malayalam, ja? Nein, ich habe keine. Ich weiß. Ja, keine Sorgen bitte. Unter Druck könnte kein Witz erzählt. Das sollte automatisch aus dem Mund fallen und das mühelos. Wenn man Mühe geben muss, dann ist das kein Witz mehr. Genau, ja. Ja, Herr Rajan hat schon sehr gut gesprochen, dass wenn wir haben eine witzliche Lehrer, dann wir können unsere Angst verlassen oder vermeiden und wenn wir lernen neue Sprache, Angst spielt eine große Rolle und das ist eine Verhinderung für uns. Und wenn wir haben eine lustige Lehrer wie Sie sind, dann das macht Sinn, eine neue Sprache zu lernen. Und ich glaube, dass in kleiner Zeit oder in kleiner Zeit ich habe so viel gelernt und der Grund ist, dass ich habe eine Herr, das ist ja sehr lustig und immer etwas zu verbinden und diese Sprache mehr lustig zu machen und mehr Interesse zu erstellen. Ja. Es gibt auch noch einen Witz. Ein Lehrer im Ethikunterricht. Er fragt, gib mir einen Grund, warum wir nicht mit Mitschüler streiten sollten. Warum sollten wir einander nicht streiten? Und dann sagt einer der Studenten, er sagt, ja, ich weiß, warum wir nicht streiten sollten, weil wir manchmal in der Prüfung auch vielleicht zusammensitzen. Genau. Ja, also Ethikunterricht. Das war ein Ethikunterricht. Genau. Ja, in diesen Corona-Krisen, Pandemie-Zeiten, was magst du selbst für diese
gegen Verstärkung von unseren Gesundheit, fragt ein Mann. Und der andere sagt, dass ich jeden Tag esse ich ein Knoblauch, Garlic, ein Knoblauch. Oh, da hilft dagegen Corona, fragt der andere. Dann der zweite Mann sagt, das weiß ich nicht, aber die anderen kommen nicht zu eng zu mir. So, die Social Distancing ist da. Ja. Ja. Das ist eine gute Idee. Und ich weiß bestimmt, was meint er mit anderen? Er sagt vielleicht die Frau. Oh nein. Nein. Ja. Mit Zwiebel auch, die Leute können mit uns nicht kommen. Zwiebel und Knoblauch, beides. Das sind richtige Schutzmittel. Schutzmittel. Genau. Richtig. Sie sind so wichtig. Witzig. Nein, wichtig, ja. Genau. Das ist auch eine Witz. Wichtig und witzig. Ja, witzig ist wichtig. Genau. Gut. Ja, wir haben etwas gefunden heute, ne? Ja, klar. Witzig ist wichtig. Ja. Witzig, das ist Eine ja. Redewendung haben wir heute gefunden. Genau. Und wir können auch unsere eigenen Redewendungen machen. Ja, wir sollten und dann herstellen, ja. Und dann auch behaupten, dass das in der Realität steht. Und wir Lehrer können das schon machen. Wir unterrichten die Studenten und dann sagen, das ist ja auch eine Redewendung. Und dann wird gefragt, wer ist der Aussteller? Dann sagt man, ja, Herr Seini oder Herr Frau Eier. Genau. Diese Weise unter uns. Also, okay. Vielen lieben Dank, Freunde. Wirklich, das hat ja geklappt und Sie sind wichtig. Sie sind witzig bedeutet nicht Sie, die Menschen. Die Witze